Mann! Was für ein Scheiß-Port! Das Original-Spiel ist genau... Warum lade ich immer wieder den? Hä? Ist doch auch total falsch! Hä? Wo ist jetzt mein Spielstand hin? Da! So, jetzt stößt's gleich wieder ab, weil ich schon 20 mal geladen habe, um den Scheiß-Spielstand überhaupt mal zu finden, weil die 0... ...Numerierung irgendwie haben? Willst du jetzt bitte mal sterben? Ich sterbe mit einem Schuss, die mit 100 nicht. Na also... War doch gar nicht so schwer. Überlebst du ja noch! Warum bist du nicht tot? Oh, jetzt habe ich keine... ...Mission mehr, ist eher schön. Da jetzt stirbt aber auch. Ey, das gibt's doch nicht! Stirbst du endlich mal? Endlich! Zum Glück schießt der nicht mindestens koordiniert die Raketen ab. So... Alter, geht's weiter! So... Komm, geh hoch! Da geht's wieder raus, ne? Ja... Ja... So, sichern wir mal... Okay, jetzt kommt der Ort. Den hab ich vorhin nicht ne Munition abgesucht... Ha... ...och ne... ...du schon wieder... Ich habe doch heute schon mal getötet. Und siehst du denn endlich ein, dass du... Was? Ich hab schon wieder keine Munition mehr! Alter, was das Ding aushält? Das ist doch nicht normal! Ich krieg' viel zu wenig Munition! Oh, ich hasse diese Sch... Halt die Fresse! So, meine Raketen sind null effizient, weil ich damit null treffe, weil meine irgendwo... Bin ich durch die Pampa... Und weil mein Spiel ständig abstürzt! Nein... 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 Auch nicht! Auch nicht... Auch nicht... Der vielleicht... Nein... Der... Könnt passen... So... Was ist das überhaupt für ein Asteroid hier, bitte schön! Bin ich denn überhaupt reingeflogen? Ich bin doch schon reich nach der Staatsbank und so den ganzen anderen Sachen... Munition! Oh Mann! Das gibt doch überhaupt gar keinen Sinn! So gar keinen! Gibt das? Dann muss ich da unten rein... Gibt's da unten irgendwas interessantes... Das werd ich wohl nicht da rausfinden... Wahrscheinlich gibt's um Munition... Ach! Munition! Oh! Und da unten gibt's Dings, ja... Ob, hau mal ab! Ich will das Shield! Das hol' ich mir zuletzt! Ach! Ach! Das hab' ich nicht gespeichert, weil... Ich's halt nicht gebraucht hat! Komm! Ach! Fick dich! Scheißegal jetzt! So, Gold nimm auch noch mit! Die Waffe ist scheiße hoch 10! Und... Was soll in der Scheiß? Du spinnst, wenger! Na, ich krieg dich nicht mal Munition! So ein scheißriger, ein dummer Nein, hinter mir ist keiner Und tschüss Och ne, komm Ich hatte es doch fast schon Lass dich also Munition, schieß mich nicht Ich zu erschießen ist rassistisch Wow, es ist so toll Halt, ich war irgendwo Ach, das weiß ich, wo ich war Ja, jetzt Geht überhaupt nicht auf die Nerven So, wie sie mich überhaupt dahin drehst Bin ich schon tot Jetzt habe ich irgendwas Sterb Außer als sterben, verdammt Geht so voll schnelles Spiel Ja, nehme ich auch Ja, endlich So, weiter geht's Bin auch immer Wieso kann der an der Decke fahren Was soll denn der Unsinn Halt doch die Fresse Ich habe doch ein Schild Warum muss ich auf die Panzerung achten Und warum habe ich keine Munition mehr So, ruhe jetzt Och ne, das wollte ich doch gar nicht Stirb Ich mal Ruhe hab Panzer Keine Munition Sehr schön So schläge ich mir das Schön Und die Munition Komm jetzt auch nicht mehr ran Weil es zurück weg ist Wunderbar Ja, schön Den muss ich in Kauf nehmen Ach, halt die Fresse So, wir drehen So wenig sinnlos im Kreis Goldbahnen nehmen wir nicht mit Die sind gerade total uninteressant Und hättet ihr mal die Freundlichkeit Zum Sterben bitte Sehr schön Na, du sollst die Waffe nicht wechseln Vor allem nicht auf Waffen Die beschiss sein sind Ich muss jetzt bitte mal sterben Du scheiß Turm Ich muss auch viel aushalten müssen Ja, treffe mich nochmals Ach ja, richtig Da kommt ja noch so ein Ding Ja, ja Ich weiß Und der schützt schon wieder ab Weil es halt dazu Lust hat So, ich hab keine Ahnung Wo ich jetzt gespeichert hab Ist hier auch wieder so eine total Da, oder? Ja, vielleicht Definitiv Was zur Hölle Kommt der zweite Schuss jetzt her Der ist an mir vorbeigeflogen Und von hinten kam der nächste So, ich hab's irgendein Grundblatt Oder 20 Frames Warum auch immer Das Ding fliegt seitwärts Und schießt nach vorne Und trifft Was ist das? Boah, stirb doch Mann Gib mir Schild Gib mir Munition Gib mir Atombomben Das ist halt so scheiße Wisst ihr das? So, da werden wir jetzt 3-4 Leben drin verheizen Ja, komm schon Mach auf Ja, komm Ich hab mit ewig Zeit Ey, was? Achso Ja, das ist natürlich ganz toll Ja, wunderbar Ich bin tot noch Bevor ich mein Zeug wieder aufsammeln kann Dazu sage ich jetzt mal gar nix Oh, ich hab keine Raketen Ich kann aufhören Und jetzt drücken Ja, komm Was? Was? Ich bin Ich hasse Spiele ohne Spawn Protection Du sollst die Waffe nicht wechseln Vor allem nicht auf eine Waffe, die beschissener ist Als die, wo ich angelegt hab Ich hasse dieses Kein Ries Spawn Protection Nix Spawn Protection Das mein ich Was ist denn das jetzt? Irgendwie hat es gerade eben gebackt Weil ich fett ausnutzen soll Ja, ja Geh doch einfach weg Verwundigt dich überhaupt irgendwie? Ach, da muss ich hinschießen Also doch Gibt es eine schöne Explosion Also muss ich wohl dahin schießen Ach, komm Ich will erst mal wieder meine Waffen einsammeln Nein Jetzt Nein, nicht auf die Waffe Mann Nee, scheiße Warum wärst du hier? Die beschissenste Waffe Dann wird wieder sich gegenüber auf Fock stellt Ja, ja, komm, stirb doch einfach Ach, ja, mein ganzes Zeug ist da draußen Ja, ich tue mich auch Es ist übrigens abgestürzt Mann Soll es nicht alle der wichtigsten Sachen sein? Irgendwas programmiert Dass es nicht ständig abstürzt Ja, toll Ja, toll Ganz toll Ich hab dich auch lieb Spiel Ich werde erst mal mein Zeug einsammeln Das ist Nein, darf ich nicht Ja, hallo Ich bin gerade spawned Was ist so altes Spiel? Ich kann jetzt spawnprotection haben Solche Situationen sind Jetzt stirb endlich Was? Hab bitte da Ist schon wieder getroffen Ja, spawnst jetzt mal neu Toll Was? Ach, fick dich Ernsthaft Sollen wir das besiegen? Ohne 20 Milliarden mal zu Speichern und zu laden Scheiß Kabel Ja, komm mal Das Tor auf Ich kann auch nicht machen Was du gebliebst Wie eben Ja Ja Ja, sehr schön Ich spawn und bin schon wieder tot Ja, das gleiche passiert Gleich nochmal Ab ihr scheiß Kugeln Ich hab dich doch getroffen Stirbst du? Alter Ich soll mir das schaffen Ohne 2 Milliarden mal zu laden Zu speichern Ja Ja, genau Ich bin jetzt gleich wieder tot Ja Fast Ich bin wieder tot Hallo Ich hab vier Leben Kapazin angefangen hab Und ich bin gleich wieder tot Und dann war's Ist immer noch nie tot Ich glaub's nicht Stirbst du jetzt irgendwann mal? Sterben Hallo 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 Der Fiat ist einfach nicht verreckt Bist du mich verarscht oder so? Ey Wie haben sie dir Entwickler das denn gedacht? Ich meine ich flieg da mit vier Leben rein Gut Ich bin meistens schon tot Bevor ich wiederbelebt werde Kann Aber Ich drück mir jetzt erstmal alles rein Was ich hab Und machen wir es eben so Das dauert zwar länger Aber Dafür schaffe ich es nicht Ich weiß vielleicht sogar mal Ja Muss ich da überhaupt genau treffen? Das weiß ich Ist immer noch nett Ich glaub immer noch das Ding Aber ich könnte mich natürlich auch täuschen Ja Und wenn ich so weitermache Wäre ich nie verricht Töte mich mal Oh nein Wenn du mich jetzt hörst Dann kommst du gleich wieder Ja Ich bin tot Oh Diese übertriebenen Todesanimationen Immer Ich hasse das Ja Oh Diese Ziesungen und Raketen Das ist super beim Feind Ach komm Ja Ist gut Ich sterbe Will ich weiterspielen Und ne zwei Stunden Das muss ich unbedingt ausschalten Das muss ich unbedingt ausschalten Frisst das Alles Verpisst euch Verpisst euch So Ihr Nicht ich Es lebt immer noch das Vieh Hallo Enemy Tentagel Müsst du mich verarschen Wolltest du den Tentagel Das sind Raketen Und keine Tentagel Willst du jetzt bitte mal sterben Spiel steht mal wieder Wie bitte Wie Ich mach irgendwas falsch oder Ich schieße an den falschen Punkt Das wird es sein Ich will aber Powerport Level 3 Was zur Hölle Ja Ja Mann Sind keine den Tag Was sind denn Tage Oder Keine Ahnung was das sind Das ist scheiße Das ist Ja Jetzt hau doch mal ab Ihr ganzen Scheiß Zielerfassungsdinger Brauche ich erst Wenn ich sterben will Alter Geht das Ding auch irgendwo mal tot Jetzt positioniere ich mich hinter dem Ding Und doch einfach Was zur Was war das Was Ich war doch